Es war doch wunderschön, oder? Denkst du nie mehr daran? Freilich, du hast mir wehgetan, aber was hört denn nicht in Schmerzen auf? Ich habe so wenig frohe Tage gesehen und die waren schön als wie ein Traum. Die Blumen vor dem Fenster, meine Blumen, das kleine wackelige Spinett, der Schrank, in den ich deine Briefe legte und was du mir etwas schenktest. Das wurde alles schön und redete mit wachen, lieben Lippen. Wenn nach dem schwülen Abend Regen kam und wir am Fenster standen, oh, der Duft der nassen Bäume. Alles das ist hin, gestorben, was lebendig war und liegt in unserer Liebe kleinem Grab. Allein es war so schön und du bist schuld, dass es so schön war. Und dass du mich dann fortwarfest, achtlos, grausam wie ein Kind des Spielens mit die Blumen fallen lässt. Mein Gott, ich hatte nichts, dich festzubinden. Wie dann dein Brief, der letzte Schlimme, kam, da wollte ich sterben. Nicht um dich zu quälen, sag ich das. Ich wollte einen Brief zum Abschied an dich schreiben, ohne Klag. Nicht heftig, ohne wilde Traurigkeit. Nur so, dass du nach meiner Lieb und mir noch einmal Heimweh haben solltest und ein wenig weinen, weil's dazu zu spät. Ich hab dir nicht geschrieben, nein. Wozu? Was weiß denn ich, wie viel von all dem in deinem Herzen war, was meinem armen Sinn mit Glanz und Fieber so erfüllte, dass ich wie im Traum am lichten Tage ging. Aus Untreu macht kein guter Wille treu. Und Tränen machen kein Erstorbenes wach. Man stirbt auch nicht daran. Was ich dir sagen will, ist nicht grauenvoll. Ich sag's auch nicht, um dich zu quälen. Nur wie wenn einer einen Becher Wein austrinkt und flüchtig ihn der Duft gemahnt an irgendwo vergessene leise Lust. Es war sehr, sehr mutig. Das war sehr, sehr mutig. Vielen Dank. Ich begleite dich wieder runter. Wunderbar. Sie hat sich getraut, was zu sagen, meine Damen und Herren. Das sollte Ihnen ein Ansporn sein. Ich bring dich nochmal zurück, ja? Wunderbar. Vielen Dank, vielen Dank. Ich habe gehört, dass jemand was rappen möchte. Kann das sein?